Hey Leute und willkommen zu diesem neuen Video. Heute schauen wir uns mal einen der besten Budget-Switches an, die es aktuell so gibt. Oder wie ich sie auch nenne, absolute No-Brainer-Switches. Die Switches, die ich euch heute vorstelle, kann man immer empfehlen und macht fast nie etwas falsch damit. Quasi wie die Gateron Pro Yellows, die werden ja auch ständig empfohlen, weil man mit denen quasi kaum etwas falsch machen kann. Die Rede ist von den Echo Cream Yellow V3 und Cream Blue V3 Switches. Die Switches bekommt man in 45er Boxen schon ab 9 Euro, bzw. 11,70 € mit Steuern, und was so günstige Switches taugen und wie sie sich anhören, das alles in diesem Video. Übrigens eine kleine Vorab-Info, ich bin momentan ein bisschen erkältet und habe dementsprechend auch sehr starke Halsschmerzen. Es kann also sein, dass ich mich ein bisschen anders anhöre als sonst und einfach meine Stimme nicht so kraftvoll klingt wie sonst. Aber ich gebe mir Mühe, das Video trotzdem so gut rumzubringen wie möglich und jo, ich hoffe, euch stört das nicht. Und eine andere Info noch, ich habe einen Discord-Server, er ist unten in der Videobeschreibung verlinkt. Wir sind da relativ aktiv, würde ich eigentlich behaupten. Relativ sympathische Leute. Leider joinen relativ wenig Leute in meinem Server. Aktuell sind wir ungefähr 100 Mitglieder. Und ich möchte gerne, dass wir noch mehr Mitglieder werden. Also schaut in der Infobox vorbei und joint gerne meinen Discord-Server. Und dann könnt ihr auch jederzeit Fragen stellen und wir können so ein bisschen Smalltalk betreiben. Und jetzt würde ich sagen, kommen wir direkt zurück zum Video. Die Cream Yellow V3 sind die lineare Variante. Die Cream Blue die taktilen, bei denen man quasi beim Tippen einen leichten Widerstand spürt. Wir schauen uns beide Varianten an, da die beide quasi zusammengehören und mir Echo freundlicherweise beide zum Testen geschickt hat. Wie immer, meine Meinung ist aber nicht beeinflusst. Das Video wird auch schon längst da sein müssen, aber gut. Ich bin halt nicht immer ganz so pünktlich, muss man fairerweise dazu sagen. Aber dafür hatte ich jetzt wirklich genug Zeit, die Switches ausführlich zu testen. Wir fangen mit den Cream Yellows an, die für die meisten vermutlich auch am interessantesten sind. Einfach weil sie linear sind. Es handelt sich bei beiden Varianten um 5-Pin-Switches. Sollte euer Keyboard nur 3-Pin-Switches supporten, kann man die zwei zusätzlichen Plastikpins notfalls abklippen. Außerdem haben beide Switches einen Box-Stem. Das Interessante an beiden Switches ist, dass sie mehr oder weniger pre-looped sind. Bei Echo selbst steht dazu zwar gar nichts, weswegen ich sie auch immer als unlooped bezeichnet habe, aber wenn man sich einen Switch mal genauer anschaut, fällt auf, dass er in der Tat schon etwas Fett drin hat, was einfach dafür sorgt, dass er wesentlich smoother wird. Und das für einen Preis von 9 Euro oder beziehungsweise halt 11 Euro, das ist wirklich krass. Der Cream Yellow hat im Übrigen eine benötigte Betätigungskraft von 50 Gramm, eine Pre-Travel von 2 mm und eine Total Travel von 3,3 mm. Damit ist der Switch, zumindest in der Theorie, mehr für allgemeines Schreiben gedacht und nicht für Gaming. In der Praxis ist das aber Schwachsinn, vor allem bei mechanischen Switches merkt man den Unterschied zu einer etwas kürzeren Pre-Travel kaum und dementsprechend kann man mit den Cream Yellows ebenfalls fantastisch zocken. Ich denke mal, wie man einen Switch verbaut, muss ich euch nicht erklären, oder? Ihr braucht ein Hot-Swap-fähiges Keyboard, Keycap runter, Switch raus und neue rein. Und fertig. Ich spanne euch gar nicht länger auf die Folter und gebe euch direkt einen kleinen Soundtest der Switches. Let's go! Ich finde den Sound der Switches eigentlich sehr angenehm, allerdings bekommt man mit ihnen nicht so wirklich einen tiefen Sound, sondern mehr so einen, ich sag mal, claggy Sound. So würde ich das jetzt einfach mal nennen. Auch wenn das immer von sehr vielen Faktoren abhängig ist. Vom Keyboard selbst, von der Keyboard Plate, Keyboard Case, Keycaps, welche Mods man gemacht hat. Daran sollte man also immer denken. Ich habe in meinem Fall auch keinen Tape-Mod benutzt, weil ich finde, dass es den Sound etwas verfälscht und alles so sehr nach Tape klingt. Daher ist der Soundtest bei mir in dem Video komplett ohne Tape. Ich kann aber auch noch separate Soundtests hochladen, beispielsweise die Cream Yellows auf ganz verschiedenen Boards und auch mal mit Tape oder ohne. Falls ihr sowas möchtet, dann lasst es mich wissen und dann kann ich das easy organisieren. Auf die Cream Blues trifft im Grunde das gleiche zu, was die Eigenschaften angeht. Sie sind leicht vorgefettet, ziemlich smooth zu tippen, haben allerdings einen leichten taktilen Bump. Der ist mit einem Tactile Force von 55 Gramm wirklich nicht besonders schwer. Für alle, die also taktile Switches mögen, ohne direkt Bodybuilder sein zu müssen, um den Tactile Bump zu überwinden, könnten diese Switches die richtigen sein. Ansonsten haben sie eine benötigte Betätigungskraft von 45 Gramm, eine Pre-Travel von 2,2 mm und eine Total Travel von 3,3 mm.
Ich würde den Sound der Switches als minimal tiefer einschätzen, aber insgesamt sind sie den Yellows recht ähnlich. Klar, sind ja auch fast gleich. Aufgrund des taktilen Bumps sind sie in der Theorie mehr für Schreiben gedacht. In der Praxis macht aber auch das ehrlich gesagt kaum einen Unterschied, ob ihr jetzt mit den Yellows oder Blues zockt, da der taktile Bump wie gesagt nur sehr leicht zu spüren ist. Da geht es dann mehr darum, welches Tippgefühl man bevorzugt, ein smoothes Durchdrücken oder einen leichten Widerstand überwinden und dann durchdrücken. Gerade bei Games, wo man weniger die Tasten spammen muss, sagen wir beispielsweise Valorant, da machen taktile Switches aus meiner Sicht kaum einen Unterschied. Bei Spielen wie Fortnite beispielsweise, wo man wie bekloppt auf der Tastatur rumhämmern muss, beim Bauen beispielsweise, da kann das einen Unterschied machen. Da ist dann schon etwas schwerer, als die Tasten alle nacheinander auszulösen. Aber für mich geht es auch noch klar. Wie gesagt, im Grunde geht es da mehr um Preference, als um, ja, Gaming-tauglich oder nicht. Und wer wirklich die besten Gaming-Switches haben möchte, kauft sich eh keine mechanischen Switches, sondern wahrscheinlich eher sowas wie eine Booting 60HE, die dann wirklich die schnellste Gaming-Tastatur der Welt ist. Falls ihr neu in der Szene seid und euch nicht sicher seid, kann euch so ein Switch-Tester helfen. Das ist jetzt quasi Werbung in der Werbung. Nee, aber mal ernsthaft. Ich hatte Echo gefragt, ob sie mir auch ihren Switch-Tester mitschicken wollen, dass ich den auch mal zeigen kann, weil ich den eigentlich echt cool finde. Ihr habt insgesamt 16 verschiedene Switches da drin, taktile, lineare oder auch clicky, einige wirkliche Klassiker von Echo, aber, was ich besonders cool finde, es gibt auch welche von anderen Marken zum Vergleich. Beispielsweise einen von Cherry, den guten alten Cherry Red Switch, der aus unerklärlichen Gründen bis heute von manchen Unwissenden als gut bezeichnet wird. Und wenn man die dann im direkten Vergleich hat, merkt man erstmal, wie schlecht die Cherry Switches eigentlich sind. Am besten testet ihr die Switches aber direkt auf einem Keyboard und nicht in diesem Switch-Tester-Teil, denn erst dann kann man Tippgefühl und Sound wirklich beurteilen. Den Switch-Tester bekommt ihr für 8 € plus 19% Mehrwertsteuer. Solltet ihr also nach dem Video hier Bock auf die Cream Blue oder Yellows haben und wollt sie direkt bestellen, kann es nicht schaden, so einen Switch-Tester dazu zu nehmen, denn er kostet nicht viel und ihr könnt einfach mal schauen, was euch so gefällt und was euch nicht so gefällt. Aber ja, ich weiß schon, ich rede mal wieder zu viel und deswegen kommen wir jetzt direkt zum Soundtest der Cream Blue Switches. Let's go! Und das war der Sound der Echo Cream Blue Switches. Mein Fazit zu den Switches ist, dass man für den Preis wirklich wenig falsch machen kann. Wie gesagt, sind sie aus meiner Sicht absolute No-Brainer-Switches, die man immer empfehlen kann, ohne viel falsch zu machen. Mittlerweile gibt es von den V3-Switches auch einige mehr, also schaut euch da gerne mal um, falls euch die Eigenschaften der Cream Blues oder Cream Yellows nicht so zusagen. Allerdings sind die Yellows und Blues die günstigsten von den V3-Varianten. Es gibt inzwischen wahnsinnig viele gute Switches für einen kleinen Taler auf dem Markt. Die Echo V3 Switches jedenfalls kann ich euch wirklich ans Herz legen, falls ihr Bock habt auf ein Upgrade zu euren möglicherweise schlechten und vorinstallierten Switches oder ihr halt ein Keyboard bauen wollt. In dem Sinne, lasst ein Like oder Abo da, wenn es gefallen hat und dann sieht man sich beim nächsten Video wieder. Bis dahin, macht's gut und der kranke Tech Types ist raus. Haut rein und ciao.